Ebenfalls zum Lifestyle-Objekt haben es die frühen VW-Busse gebracht. Sie waren und sind das Raumschiff, in dem Hippies und Freigeister fremde Welten erkunden, um sich selbst zu finden. Ich fahre einen Samba-Bus von 1962, den 1-millionsten. Das ist schon mal was ganz Besonderes. Über den Wert dieses speziellen Autos mache ich gar nicht nachdenken. Das Teil ist ja richtig teuer, richtig teuer. Außerdem in einem ungewöhnlich guten Erhaltungszustand. Das heißt, der rappelt gar nicht so wie sonst üblich. Und das ist auch kein Wunder, denn den Rekordhalter hat garantiert noch kein Hippie gefahren. Eine stolze Bilanz. Die Belegschaft verabschiedete im VW-Werk Hannover den millionsten Volkswagen-Transporter. Unter dem Beifall der Arbeiter rollte der Jubiläumswagen aus der Halle auf die Werkstraße. Einer aus den stählernen Karawanen, für die hier in Hannover jährlich 166.000 Nutzfahrzeuge gebaut werden. Als Nutzfahrzeug wird heute wohl kein Samba-Bus mehr eingesetzt. Es ist ja ein Riesensprung vom Arbeitstier oder vom reinen Arbeitsgerät bis hin zum Lifestyle-Luxuslaster. Wenn man das jetzt mal einfach so den Entwicklungsweg betrachtet, was ist das Besondere dann am Bulli? Der Kult-Bulli T1, T2, der ist ja nicht so auf die Welt gekommen. Am Anfang war das ein ganz normales Transportmittel, wo ganz normale Menschen ihr Handwerk oder ihre Dienstleistung mit verrichtet haben. Und erst später, eigentlich im Zuge dieser ganzen 68er-Bewegung, Woodstock ist in dem Zusammenhang zu nennen, erst in Deutschland sowieso erst Mitte der 70er frühestens, ist aus dem T2, überwiegend T2, ein Kultmobil geworden, was man denn Flower Power-mäßig beklebt hat, womit eine ganze Generation durch die ganze Welt gereist ist. Wo wahrscheinlich auch viele Kinder gezeugt wurden. Da kann's von ausgehen. Der Samba-Bus ist heute mehr Luxus als Lifestyle. Wie er stehen alle seine Nachfolger für Freiheit und einen gewissen Grad an Rebellion. Dabei muss man sich nicht tätowieren lassen oder extreme Umbauten wagen. Es reicht schon, damit in den Urlaub zu fahren.